¿Ves? Was? Audiomixer. So. Und. Uah. So, packen mer's, ha? Jo. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei. Ich muss, oder was? Ja, du musst. Ich hab schon. Höchste Schleife. Schön, höchste Schleife 7. Ja, so ist doch nicht. Das war mit mir den Tag. Morgen, Lukas. Ja. Und, alles klar bei dir? Bereich entdeckt. Shade-Technologie verboten. So. Zugang verweigert. Ich hau mal auf den Button. Shade-Protokolle werden deaktiviert. Kampfsimulation wird gestartet. Hui. Kampfsimulation aktiviert. Mein Ton funktioniert hoffentlich, ja. Zack. Ui, was haben wir da? MP7, Vector oder LMG? Aha. MP7, aber Nahkampf ist aber scheiße, das kann ich nicht. Wenn du LMG hast mit 100 Schuss, würdest du das nehmen. Hab ich. Na ja, dann. Oh, ja, genau. Den brauchen wir. Wir laufen wieder so wie das letzte Mal. Aha. Schwer bis Schleife 4. Und Bosse machen wir auch mit. Also schwer und mittel bis Schleife 4. Und zu dritt wird's eh lustig, ne? Nö, nö. Es wird besser. Besser. Wer hat mir jetzt geschrieben, oder warst du das, Ron? Nö. Hab nix. Warte mal. Na, bestimmt hat er mir eine Benachrichtigung. Ja. Weil, ja? Weil ich Benachrichtigung. Dass ich live bin, oder was? Ja, dass du live bist. Ja. Das ist gut, wenn's funktioniert. Macht sie doch immer Bing. Ja, du schau. Ja. Der Guck. Du bist mit Tür öffnen dran. Ach. Wir Damen sind zu schwach. Wir brauchen männliche Hilfe. Neuer Ort wird betreten. Schwierigkeitsgrad mittel. Da ist er. Feinde werden erstellt. Ja, es sind eh nur zwei Türen da. Ich bleib da. Alles gut. Bin auch hier. Hau die ab, Alter. Oh, vernichtend, als Starttalent. Sehr gut. Konsole verfügbar. Super. Ich hatte vorhin eh scheiß Starttalent gehabt. Ja, ich hab jetzt auch nichts Besseres. Ruhige Hände, nachtragend. Nimm ruhige Hände, nimm ruhige Hände, nimm ruhige Hände. Weil da ist dann irgendwann dein LMG wie ein Laser. Laser LMG. Als ob du mit dem Gewehr schießt. Cool. Brüssel, du bist. Nur schneller. Ich lad mal kurz nach. So. Ui, hast ja Wiederbelebung. Hab ich hier runtergeguckt. Sehr gut. Aber die Pflaume dran baumeln. Wo ist denn das Loch? Da ist es. Feindlicher Kombattant wird erstellt. Ja, zwei Löcher. Toll. Was? Ja, wir sind zwei Rote. Zwei sind, bei mir sind zwei. Zwei. Oh, scheiße, da kommt keiner. Okay. Konsole verfügbar. Passt schon. Alles. Na, was haben wir noch? Ja. Oh, Schock. Sehr gut. Was geht da schon wieder nicht hier? Muss was gehen. Tricks. Neuer Raum wird betreten. Schwierigkeitsgrad Mittel. Mittel. Wo denn? Wie denn? Da denn? Ja, yippie. Einer oben und wo, wie, wo? Am besten bleibst du oben. Ich bleib oben. Ja, geh hinter die Kiste. An der Tür. Was? Wo? Ach, da. Hier ist eine. Ich hab meinen erledigt. Bei uns kommen viele raus. Muss nachladen. Ich komm dann in einer halben Stunde so. Wieso jetzt? Ah ja, gut. Niemand mehr da. Nachschubstation online. Alle tot. Psst. Ist gut. Wirklich? Ja, wenn du aber keine Crit-Chance von draußen hast und auch keine Crit-Chance hier drin hast, bringt dir Vernichten gar nichts. Ich hab vernichtend genommen. Ja, ja, du hast vernichtend, aber bringt dir nichts. Warum? Weil Glückschance brauch. Richtig. Na ja, sehen wir dann. Wird sehen, man wird sehen. Neuer Ort wird betreten. Schwierigkeitsgrad Mittel. Ja? Ah. Da oben ist ein Loch. Ah. Feinde werden erstellt. Da ist keins. Ich bleib da. Feinde erscheinen in hervorgehobenen Türen. So. Konsole aktiv. So. Rum, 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 zack und. Oh. Allegro. Toll. Sehr gut. Ah, das ist auch gut. Tja. Ja. Dann gucken wir mal, was wir jetzt für eine Exo kriegen. Oh, Arena. Neuer Ort wird betreten. Schwierigkeitsgrad: hochrangiges Ziel. Hochrangiges Ziel. Ah, ja. Wo ist das Loch? Mehr hoch als rangig. Feinderstellung eingeleitet. Da vorne, ich seh kein Loch. Ach, da ist eins. Mitte ist eins. Ah, da vorne ist eins. Dann nehm ich das dann. Ja klar, der kommt wieder bei mir, Alter. Du hast ja aus LMG. Ja, wie viel braucht denn der? Auch ganze Menge. Hilfe. Lebensfunktionen kritisch. Hab ich halt Dusel gehabt, ey. So, noch wiederbeleben, alles gut. Liegt die dumme Sau wieder auf dem Fußboden. Krassix. Stehst da vorne, rattert's und der will so net. Kugelhölle, adaptive Instinkte und Blutsauger. Naja, was, da bleibt doch nur eins, die Kugelhölle. Oh, genau, ey, Blutsauger, Seuche und Dr. Home. Nimm die Seuche. Seuche. Ja. Okay. Aber die funktioniert nicht mehr, also wenn du die hochgestackt hast und wechselst die Waffe, funktioniert sie nicht mehr. Da musst du auf der Waffe bleiben. Wenn du die Seuche draufgestackt hast. Okay. Ach so. Okay. Die funktioniert praktisch nur, wenn ich LMG behalt. Nee. Nee, nee. Also solche, wo ich aufgetragen hab, die funktioniert nur, solange ich die Waffe behalte. Und wenn ich es wechsle, dann funktioniert das aufgetragene Seuche nicht mehr, solange ich es wieder nimm dann. Richtig, solange du wieder hochgestackt hast, genau. Hab ich schon kapiert. Genau so. MP16. Ach, was krieg ich denn hier? Ach komm. Ja. Zweimal Angriff. Jetzt machen wir den Boss wegen den NSA-Credits. Eigentlich macht man vor Nemesis kein Boss, aber Wir machen das jetzt. Ich bin nicht dran. Aber ihr braucht ja NSA-Credits beide. NSA. Raum ausgewählt. Schwierigkeitsgrad: hochrangiges Ziel. Oh, da ist ein Loch. Hinter mir ist ein Loch. Überall, überall. Überall sind Löcher. Alle vier, alle vier sind. Da. Alle vier sind und du wisst nicht, wo der rauskommt. Immer bei mir. Der heilt sich, der Sack. Das war verpufft. Komm. Nur schön sachte machen. Komm. Hallo. Du alte Sau, du komm raus aus dem Scheißding. Jetzt blind. Gut, Pumpen voll. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Konsole aktiv. Vernichten zwei. Bam. Vernichten zwei. Ja, genau. Geht doch. Lukas. Dann schreibt er Hallo und taucht wieder ab. Passt. Operator ausgewählt. Super Idee. Raum zum Fortsetzen auswählen. Super Raider. Boah, ich brauch mal schnell einen Schneizer, dann komm her. Schwierigkeitsgrad mittel. Ja, Brüssel, guck erst mal rum, wo die. Also, jetzt, ja. Mach mal rein, sonst macht er zu. Nee, der macht nicht zu. Nur wenn du alleine bist. Feinderstellung eingeleitet. Brüssel hat seine Tür. Hier war eine. Ich nehm die rings. Die ringste Tür. Guck, guck. Konsole online. Fertig. Oh, Wachsamkeit ist gut. Nehmen wir gleich mit. So. Oh, lückenlos, sehr gut. So, ich hab mal nachgeladen. Passt. Das dauert immer, ja. Und du? Brüssel muss noch. Brösel hat Entscheidungsprobleme. Operator zur Auswahl eines neuen Raumes befugt. Oh, warte wieder. Hast du jetzt Shock zweimal genommen, Brösel? Es bringt nix, hat er mir das letzte Mal verzählt. Oh, das is scheiße. Immer heroisch, oder was? Na klar. Nein. Bis Schleife 4. Ich scheiß mir doch ein, Mensch. Wegen, is doch eh heroisch, is doch nur schwer, steht da dran. Neuer Ort wird betreten. Schwierigkeitsgrad schwer. Setz mich da in die Mitte und guck mal. Alle vier Türen sind. Scheiße, da geht. Aber kommen nur aus zwei Türen raus. Erstellt. Feinde erscheinen in hervorgehobenen Türen. Mit Sicherheit hinten wieder. Oder? Ja. Konsole online. Die Hände zwei, sehr gut. Brösel ist so ruhig. Operator zur Auswahl eines neuen Raumes befugt. Ja, der mag net, der mag live nix sagen, hat er gesagt. Ach so. Er kann sich selber im Stream net anhören, wenn er's dann anschaut, was? Nee, ich glaub, sein Mikro is am Arsch, oder? Nee. Ja. Hab extra lauter gedreht. Jetzt sagt er nix. Jetzt sagt er nix. Die Leute schalten ja alle wegen dir ein, Michi. Wir sollen ja spielen und nicht labern. Ah, genau, jetzt. Also spiel mal. Drück. Ich? Nee. Mit Brösel. Neuer Raum wird betreten. Schwierigkeitsgrad schwer. Und du hast einen Mass Effect Anzug an, also kannst du auch quatschen. Mass Effect. Was hab ich an? Na, den Anzug von Mass Effect. Mhm. Echt jetzt? Na, mit dem Rot. Ach so. Eine Slips. Ah? Was, wie, wo, wer? Hilfe. Boah, ich glaub, ich spinn, oder? Angehen mir hinterher. Willst eigentlich? Komm. Komm noch mal, komm. Noch mal. Okay. Ja? Da hinten ist der Bombenschmeißer. Da schmeißt er Bomben. Ein Agent braucht Unterstützung. Ja, stopp. Mach den kalt und das ist gut. Der rennt auch hier rum. Ja, der rennt wie so ein Hühnchen so. Weg, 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 weg. Ui, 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 ui. Au, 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 au. Haue, haue, haue. Ja, lecker. Hast du eigentlich nix? So. Allegro ist gut. Ah, hab ich jetzt keinen Platz mehr. Was tun da naus? Strapaziert, vernichtend, draufhauen, Wachsamkeit. Jetzt hab ich Allegro. Aber strapaziert. Strapaziert, da hau ich Allegro drauf. Gut. Ja. Operator ausgewählt. Operator. Den Raum zum Fortsetzen auswählen. Nee. Super Perforator. Das war mein Operator. Haben wir nicht? Arena. Arena. Wo denn, wie denn, wer denn, was denn, da denn? Cool. wird betreten. Schwierigkeitsgrad: hochrangiges Ziel. Ach, das ist Scheiße. Russel, kannst du reingehen? Such dir irgendeine Tür. Ich hab eine Tür. Ich hab zwei Türen. Eigentlich. Da hinten ist auch eine, die haut mir wieder eine auf den Sack da. Und? Haut schon. So. Habt ihr? Ja, ich hab nicht. Hast das Fass kaputt gemacht? Was für da hinten? Vor deiner Nase. Ich hab kein Fass vor der Nase. Ich meine, Brösel hatte Fass vor der Nase. Brösel, da geh mal auf d'Seiten. So. Jetzt, okay. Feindlicher Kombattant wird erstellt. Ich geh rüber. Klar, dass die hier ist, okay. Gut. Nächste Welle. Brösel! Mach ihn tot. Jetzt blind. Jetzt ist er tot. Alle tot. Alle tot. Alle tot, na dann. Alle Ziele erledigt. Wo ist die Kiste? Da drüben. Hä? Die Schalter such ich, die Schalter. Tap, tap, tap. Alle Werte erhalten. Oh, verheerender Angriff. Ja. Oder noch irgendwas? Aber, nee, doch. Nee. Leuchtet's dann noch? Weil Brösel noch nicht gedrückt hat. Ach so. Ui. Und raus hier. Zack. Ah, zurück nach Tessine. Ja. Ist es. So. Krieg ich denn hier nur für einen Mist, Junge? Junge, Junge. Was haben wir denn? Ich krieg keine ordentliche Fertigkeit. Oh. Fertigkeit. Ah. Zerstörer, Luftdetonation und Doper. Was nehmen wir noch? Ja. Zerstörer, Luftdetonation und Doper. So ist scheiße, ne? Gar nicht. Gar nicht. Ja. Dann. Wenn du Geld hast, wärst du rübergegangen, hättest du eine zusätzliche Fertigkeitenauswahl gekauft. Bevor du überspringst. Musst dich aber beeilen. Du hast nur 2 Minuten Zeit. Nee, brauch ich nicht. Das ist so. Ja, wir haben da noch ein paar Schleifen, alles gut. Überspringen. Ja. Kohle. Brauch ich nicht. Wo sind wir denn? Ganz nauf wieder. Nee, ich muss E drücken. Ewig. Raum ausgewählt. Und wir müssen zusammenbleiben, wenn wir aus dem Raum rausgehen. Nicht, dass uns wieder dieselbe Scheiße passiert wie vorhin mit Brösel. Ach, da ist auch ein Raum. Scheiße, wo gehen wir hin? Was denn das? Normal? Alle vier? Alle vier, ja. Scheiße. Wo setzen wir da hin? Setzen wir da, ja. Feinderstellung eingeleitet. Na, das war das letzte Mal schon scheiße, dann geh ich wieder weg. Wir gehen hier runter. Wahrscheinlich ja gescheit. Oh shit. Okay. Wow. So, rechts. Oh, krass. Oh, ich bin tot. Agent am Boden. Bin auch tot. Alle tot. Echt jetzt? Ja. Scheiße. Das war klar. Ah, sollte doch oben sitzen geblieben sein. Ja, scheiß mich doch, leck mich doch am Arsch. Agent verstorben. So schnell kann's gehen. Manu, wieder von vorne. Is ach nicht schlimm. Alles gut. Geht mir am Sack. Sei froh, du hast jetzt ein paar Level gemacht. Guck mal hin. Guck mal da oben auf. Du siehst jetzt die Simulation beendet. Auf wie viel Agents die Simulation skaliert ist. Auf vier, ja, toll. Hast du gesehen? Ja. Gut. Tolle Show. Das mag ich gar nicht, wenn ich verlier. Mein Gear war jetzt nicht schlecht, ich bin jetzt nah dran gesessen. Was ist jetzt? Geht jetzt da noch was? Mein Gott, na. Peinlich. Ja. Ob man da was kaufen kann? Du kannst kaufen, ja. Was kann ich denn kaufen? Zufällige Talentauswahl. Ja, wenn du genug Geld hast. Hab ich nicht. Chance auf kritische Treffer kann ich kaufen. Na dann, mach das zuerst. Ah, das bleibt mal, oder? Na klar, das ist accountweit. Alles, was du hier kaufst, deswegen hab ich zu dir gesagt, du solltest die Exo-Kiste nicht kaufen, sehen. Ja. War eigentlich rausgeschmissenes Geld. Na klar. Ist jetzt runtergefallen, Brösel? Brösel steht im Abstieg, im Schloss. Ach so. Na, ja, da unten. Wir sind im Weißen Haus gespawnt. So, ich war nämlich hier in dem anderen Abstieg. Wir eigentlich auch. Jetzt, wenn du hierher kommst, hast du's abgeschlossen, das Projekt. Und wenn du wieder zum Schloss kommst. Warte, muss man ein paar Dinge aufmachen, du. So, erstmal Spezialisierung leveln. 11 Punkte. Na gut. Jetzt muss ich ins Schloss hupfen, oder was? Ja. Wer haut denn da auf sein Mikro umeinander? Bist du? Nee, das ist dei Frau, gell? Nein. Oder so Gaudi macht. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. Ich hab gar nix abgeschlossen jetzt. Muss ich wieder zu der da gehen, oder was? Eigentlich müsstest du mit der quatschen können. Wo ist denn sie? Na, bei mir. Ja. Verkaufen kann ich. Okay. Sonst nix. Ah, wurscht, gehen wir da runter, machen wir nochmal. Jo. Ist dein, Was? Warte. Hab schon gedrückt. Warte mal. Okay. Was ist denn tiefe Talentsammlung? Ach so. Ach, da sieht man, was grad momentan drin ist, oder? Ja. Ah. Was haben wir noch? Blutsauger. So. Nochmal von vorne. Sicherer Bereich entdeckt. Ja. Schildtechnologie verboten. Zugang verweigert. Ja, die Outcasts sind immer die schlimmsten. Hast gesehen, wie schnell wir weg waren? Ja, das Abstand ist immer. Abstand ist sehr gut. So, was krieg ich jetzt für Scheiß? Oleg. Oleg. Ja, fängt gut an. Nee. Das ist nicht so gut. Sprengerkleber. Agitator. Nee. Gut. Aber LMG hammer. Na ja, net. Brüssel kann uns zeigen, wo die Gegner herkommen. Genau. Du musst auch vor Nemesis musst en austauschen, sonst hat er Random-Fertigkeit. Kann's passieren, dass er Oxy hat. Raum ausgewählt. Schwierigkeitsgrad schwer. Alle Türen. Bei schwer immer alle Türen. Aber die kommen nur aus zweien raus. Feinde erscheinen in hervorgehobenen Türen. Oh, ich hab eine Scheißwaffe, Alter. Nicht nur du. Konsole online. Ruhige Hände als Starttalent. Ui. Mittel. Raum ausgewählt. Schwierigkeitsgrad mittel. Bleib da. Feindlicher Kombattant. Ja, nur interessant. Konsole verfügbar. Eieiei. So kann man auch Munition sparen, wenn man sich in der Ecke verkrümelt. Ja. So. Ja, das is net so lustig jetzt da. Mit Scheißgewehr. Das is Was hast du für Gewehr? Ja, aber extrem langsam. Das hat nur ein paar Schuss. So. Aber nicht die M16A2, oder? Warte mal. Nee, du hast doch Schnipsen, du hast doch eine Schnipsen, oder? M44 Karabiner Classic. Ja, okay. Ja, das heißt, du beschützt uns von der Ferne. Oh, weit weg, ja. Raum wird betreten. Schwierigkeitsgrad schwer. Ist doch ganz so ein Base Damage eigentlich. Ja, Base Damage hat dann extremer, aber ich muss aber erstens, das ist müssten die One-Shot sein. Sollte. Aber auch nur, wenn ich die Rübe treff. Boah, da kommt wieder. Nee. Da ist eine Tür. Sitzen wir jetzt in der Mitte. Mann, muss ich jetzt nachladen, so eine Scheiße. Ja, komm noch hierher, du Blödhaufen. Alter. Drei Mann sind's noch. Bei mir ist so eine Granatentusse noch. Gut. Boah. Wo ist der? Hier, ich lieg neben dir. Also da, Mann, scheiße. Kannst mich ruhig aufheben. Ja, ich mach das auch. Ohne dass du Token verlierst. Das. Komm hoch. Konsole aktiv. Die wollten nicht schießen, die wollten mich plagen. Die kamen während Nachladen in die Deckung und hat mir voll eine verpasst. Das alte Miststück. Miststück. Was? Wer, ich oder was? Nee, doch. Du. Raum ausgewählt. Schwierigkeitsgrad schwer. Und ich renne auch noch vor die Wand. Voll gegen die Wand gedonnert und dann wird man noch. Feinderstellung eingeleitet. Dir folge ich nicht mehr. Du bist schlimmer wie Isaac. Ach ja, kommt wieder bei mir keiner raus. Muss Schulter nachladen. So. Aktiv. Nachschubstation online. Was ist denn überwältigt? Sperrfeuer. Strapaziert. Boah, Deckungswechsel. Scheiß. Moment. Präzise. Auch Schrott. Naja, das ist bei dem Ding vielleicht gar nicht so. Ja, wenn du's behältst. Ja, dabei eben schon, nur ich hab dabei noch nix. Okay. Ja, dann. Neuer Ort wird betreten. Schwierigkeitsgrad: hochrangiges Ziel. Warte, warte, warte. Ach so, wir können eh nicht weiter. Aha. Und wenn ihr dann nämlich die Datenbank draußen leer habt, dann können wir auch mal schnelle Runs nur zu Nemesis machen, um die Exokiste abzuholen. Aha. Aber jetzt im Moment ist es so besser. Hier unten keiner. Sind die. Kommst denn du hier hinter mir, du Vogel? Oh. Noch einer. Ja. Von allen Seiten, ey, ihr habt doch einen an der Waffel. Geh mir doch nicht auf den Zünder hier. Blöder Bossarsch. Ja, gut. Hier, da hinten ist noch einer. Ja, erwisch ich nicht. Ja, gut. Die Waffen ist kacke. Die ist gut, wenn du solche kriegst. Ach, wir nehmen die Kugel, Alter. Ja. Das heißt, die braucht nimmer nachladen. Ja. Es ist doch auch was. Oh, alle drei Kugeln, sehr gut. Die Werte brauch ich auch noch. Sehr gut. So, alle drei nicht mehr nachladen. Wo sind wir denn? Bei Schleife 1 sind wir. Ach ja. Bling, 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 bling. Boah. Das Talent. Tui, tui, tui. Ja, sag mal. Maschinenpistole, Maschinenpistole, Maschinenpistole. Is mi sowas von schlecht. Was hat denn den größten Damage, die do? So. Jetzt emol so rum. Ich bin nicht befugt. Die is aber ganz langsam. Welche? Die, wo ich hab? Ja. Ich hab nur Scheiße momentan da. 589 RPM, SPM. Mit der Kugelhülle. Ja, ich brauch net nachladen, also folgendessen is mir wurscht. Wird schon gehen. Muss ja, jetzt hab ich schon. Mal gucken, ob unsere Leichen noch da liegen. So, ich sitz mi da, ja. Feinde werden erstellt. Haben wir da vorhin verreckt, oder? Ach, da hinten is auch noch so ein Scheißding. Na, ich bleib erstmal da. Und jetzt? Kommen sie alle aus dem Loch, oder? Ja, klar. Der macht gar net auf da. Sind nur Cleaners, alles gut. Wer schießt denn hier auf mich? Kleine. Guck mal. So. Oh, die Schnipse hier unten. Ah. Dachte, wo krieg ich denn nur Schaden her? Hier war doch noch keiner. Augenlos, extra Munition, Glückstreffer, machen wir das doch. Extra Munition hättest du gar nicht gebraucht. Ja, ach stimmt, ich hab ja Kugelhülle. Mann, bin ich blöd. Ah, jedes Mal wieder der gleiche Fehler, echt. Kannst du ruhig mitnehmen, aber jetzt am Anfang hättest du noch nicht gebraucht. Ich hab ja extra Magazin, größeres Magazin, und das bringt mir ja überhaupt nix. Ja. Voll verkackt jetzt. Wieder net spekuliert. Ah. Is nicht schlimm, is nicht schlimm. Sagst du. Würd ich o nehmen. Ja, wenn ich Kugelhülle hab, is das für den Arsch. Kannst du ruhig nehmen. Alles gut. Genau, wir bleiben hier zusammen. Feinderstellung eingeleitet. Wir haben unseren Scharfschützen mit hier. Der schießt da rüber auf die Tür. Hier, bitte. So, Vorsicht. Jemand die Kackdrohne kaputt oder was? Ist denn das nur für eine Scheißknarre? Ich treff nix mit dem Ding. Konsole, so, aktiv. Adrenalin. Oh Mann, was geht denn da wieder? Finden sie mir schon wieder mal nicht. Neu. Ja, besser. Was ist denn das da? Ui, Brösel hat nur gefährliches Zeug. Wenn wir jetzt zu Nemesis kommen würden, würden wir platt gehen. Ah. Dafür hab ich nur eine scheiß Waffe. Ja. Ach so, kompensierst du. Wir haben noch ein bisschen Zeit. Raum ausgewählt. Schwierigkeitsgrad. Kannst die ganzen Dinger noch auswechseln. Feinderstellung eingeleitet. verfügbar. Da is er noch. Wrack brennt, gell? Nachschubstation aktiviert. Ja, das Choke genommen, Brösel, du? Ja. Einmal brauchst du es nur. Weil wenn du es zweimal nimmst, ist es eigentlich verschwendet. Weil das macht dir nur den Cooldown von Choke 1 Sekunde runter. Von 30 auf 29. Ach. So. Ha, von 30 auf 29 praktisch. Ja. Wenn du es 10-mal hast, hast du halt nur noch 20 Sekunden Cooldown. Das ist ganz praktisch. Das bringt ja brutal was. Ja, deswegen sag ich ja. Oh. Und nach Nemesis kannst du es austauschen. Oder? Neuer Raum wird Ja, okay. Keine Ahnung. Schwierigkeitsgrad schwer. Okay, alles gut. Du. Wir bleiben. Oh. Warum? Ja. Ah, hast gelernt, hä? Na, ich hab wieder dazugelernt, ja. Ja. Ah. Aber ich weiß jetzt trotzdem nicht, wo man hinsetzen soll. Wir bleiben, wir bleiben, wir bleiben hier. Und ich bleib. Setz dich neben mich. Ja, alles gut. Die ist auf der anderen Seite, du hast Scharfschützengewehr. Oh je. Wo ist er denn? So. Konsole aktiv. Konsole aktiv. Leck, so viel gutes Zeug. Was ist denn das da? Hat die Drohne eigentlich die Stärke, die du sonst auch hast im Spiel? Nein. Weil du keine Fertigkeitenränge hast. Das ist so ein Scheiß. Oh, nochmal. Oh ja. Nein. Wenn du die Drohne bei Nemesis hast, hat der Nemesis, also dein Nemesis, auch eine. Und wenn du jetzt so, wie du bist, Brösel, zu Nemesis gehen würdest, könnte er statt einen Impulsgeber, weil die keinen Impulsgeber haben, ein Oxy haben. Und eine Stürmerdrohne. Der war schlecht, aber instant, rack, zack, am Arsch. Also, Todesurteil. Ja. Also du hast 340 % Gefahrenschutz. Bringt da beim Oxy auch nix, oder? Nee. Gar nichts, gar nichts bringt. Weil Oxy Fertigkeitenschaden ist und kein Statuseffekt. Bist du gscheit? Das ist Wahnsinn. Was? Du bist so gscheit, das ist brutal. Wieso? Wenn ich dich vor mir hätte, dann müsste ich den ganzen Tag blinzeln, weil mir deine Weisheit blendet, echt. Na echt, du weißt Sachen, die weiß ich nicht. Alles Erfahrung. Ich hab keine Erfahrung, die kommen aus einem anderen Loch. Wir sind schon, wir sind schon die falsche Waffen angelegt, ja. Wir sind schon auf die Nase gefallen. Jetzt gleich am Arsch. Alles, alles getestet schon. Was, wo kommt denn der her? Uah. Ah. So. Alles gut. Oh, wie wir Muskel gehabt haben, dort sitzt noch einer. Oben sitzt er. Ja, da oben sitzt er, ja. Weg. Unten rennt noch einer rum, eine Schnipse. Ja, den hab ich erwischt. Okay, alles gut. Oh, Scheiße. Ah. Bin da, ich bin da, alles gut. Alles gut, alles gut, alles gut. Oh, die Lack ist offen, ey. Bist du blöd? Bin ich voll am Arsch jetzt gleich. Ja. Na komm. Puh. So. Es ist nur noch einer und der Boss. Der Boss kommt zu mir, oder? Nee, nee, da sind noch zwei. Zwei, ja, ich seh's, ich seh's, ich seh's. Alles gut. Zwei rote. Was sind's für welche? Schnipse, okay. Schnips ist weg. Okay. Wo ist der andere? Ich geh mal gucken. Ich glaube, es ist nur noch der Chef da. Ja, das stimmt. Scanner. Meine Drohne ist an dem dran. Warte mal, ich schau ihm dann mal ein bissel ein, wenn's geht. Und der ist ganz oben. Pass auf. Hab en. Was denn? Ja, eingeschwemmt. Nö, das war's. Damage, Damage, Damage. Und was nu? Ah, kein Exo. Scheiße. Jetzt brauch ich dann nochmal andere Waffen als mit der LMG oder so. Wieder mal. Ey, mal ohne Nebel der Raum, cool. Rüssel, versuch die Drohne und den Impulsdings loszuwerden. Drohne geht noch. Muss mer den zuerst killen, der die Drohne hat. Ah, nee, oder? Zweimal Pistole, einmal Maschinenpistole. Leck mich doch am Arsch. Super 90. EMP, Luftdetonation, Oxidator, den nemm ich net. EMP nemm ich aa net. Überspringen, was soll's. Hättest du dir eine Dings geholt? Eine zusätzliche Fertigkeitenauswahl. Wo? An der Bank. Bevor du's überspringst. Ach so. Hab ich kaa Kohle mehr. Was ist so? Wenn du alles ausschleuderst. Bleed. Was hab ich denn? Okay. So richtig bleed halt wieder. Super 90. So, was brauch ich? Mir hat's gestern das Hirn ausbraten. Wir haben 34 Grad gehabt, ey. Und heut wird's net besser. Ja, am See, gell? Oh ja. Hab ich dich vorhin gefragt, ich sag, wie war's am See? Keine Antwort. Ach so, da warst du ja mal kurz nicht da. Ich war net da, ne? Ich war am See, ja. Das ist so, das ist echt gut. Da mach ich ein Video tatsächlich drüber als Empfehlung für Leute, die bei uns Urlaub machen, weil das ist so eine Mischung zwischen Freibad und See. Du kannst mit dem Schlauchboot fahren, hast sogar einen Kompressor für das Zeug aufpumpen, hast ein Wirtshaus dabei, hast einen Kiosk dabei und hast sogar, also Bademeister dabei, die wo aufpassen. Also es ist so eine gute Mischung zwischen Freibad und Seebad. Und Tretboot fahren kannst du da. Also das ist echt zum Empfehlen. Für 3 Euro Eintritt, ey. Ui, das geht. Eben. So. Feinde werden erstellt. Jetzt kommt bestimmt wieder der Outcast. Hör auf, weil ich an der Tür sitz, oder? Bestimmt. Bestimmt. Nee. Irgendwer haut mir da von hinten eine drauf. Ja, Leute. So nicht. Bin am Arsch. Aber ich versuch mal zu krabbeln. Ah, schau. Zack, zack. Und schon steht er wieder. Das war ganz klar. Ich muss mich echt von den Türen fernhalten. Nee, musst du nicht. Das scheiß Ding da. So jetzt. Musst du nicht. Musst du nicht. Der Raum ist so assi. Aus dem einfachen Grund, weil hier ein kleiner Absatz ist. Und hier eine Tür ist. Und die kamen jetzt alle hier hoch und sind alle zu dir. Und haben uns ignoriert. Komisch. Magische Anziehungskraft, echt wahr. Ich glaub, ich bin so ein Hologramm, so Köderdrohne oder so Zeug. Ich müsst eigentlich nur voll auf Rüstung gehen. Weil immer alles zu mir rennt, das ist zum Kotzen. Operator zur Auswahl eines neuen Raumes befugt. Bestimmt, weil du die stärkste Waffe hast. Ja. Die bringt aber nix. Wieso? Die Waffen is kacke. Du musst sie nur spielen können. Ja, eben. Da fehlt's ja schon das zweite Mal. Okay. Da is ein Raum, da is ein Raum, da hinten is ein Raum, da is auch ein Raum, überall sind Räume, scheiße. Überall sind Türen. Ich jetzt da. Komm mit, komm mit zu mir, Brösel. Komm mal mit hier rein. Nee, ich bleib jetzt da. Hier von unten. Ich bleib jetzt da. Ja. Ja. Und nu? Wo is er? Da is er. Konsole verfügbar. Aber nicht so weit zu der Konsole. Station online. Eieiei, lauter ein Scheiß, Alter. Einschüchtern. Is vielleicht nicht schlecht, hab ich noch mal doch. Einschüchtern bringt dir nur was, wenn du Bonusrüstung hast. Ah, stimmt. Scheiße, nochmal rundum. Strapaziert. Ja. Ja, besser wie nix. Nehmen wir das. Operator ausgewählt. Scheiß Talente, ey. Neuen Raum zum Fortsetzen auswählen. Zwei Talente, die sind total für den Arsch. Strapaziert und das mit den Kopfschuss-Dings. Nee, strapaziert geht. Da brauchst du aber auch Chance auf kritische Treffer. Ja. Das kriegen wir dann auch noch irgendwie gebacken. Ja. Wie renn ich hier rum? Da is was. Mittel. Jo. Nee, da is nix. Wann musst du eigentlich auf Arbeit? Ja, um 2 muss ich halt ausdrücken, weil ich muss schauen, dass ich bis Mittag wieder heimkomm. Und ich hab noch keinen Plan, was ich fahren muss. Das ist das andere wieder. Ach so, okay. Ach, das ist wieder die Scheiße, na, da bleib ich nicht sitzen. Geht da, ja. Hey. Da geh auch dahin. Alles gut. Setze das Ziel außer Gefahr. Dass mein Brösel in Ruhe hat. Ab hier. Geht weg. Konsole aktiv. Schweinebacken. Schweinebacken, jawohl. Oh, jetzt gibt's einen auf den Latz. Bei Sparsamkeit 2. Ich krieg den erst nur Scheiße hier. Ah. Nur Kacke. Also ich hab so einen Scheiß jetzt da beieinander. Zur Auswahl eines neuen Raumes befugt. Ja, Wahnsinn. Das Bild taugt null. Nee. Echt? Falsche Richtung, ne? Workshop. Neuer Raum wird betreten. Schwierigkeitsgrad schwer. Türen. Alle Türen. Schwierigkeitsgrad, alle Türen. Feindlicher Kombattant wird erstellt. Da wird's mal nur sitzen. Ja. Guck, guck. Ich glaab's net, oder? So, jetzt. Do is aa noch. Konsole online. Geht doch. Ah, des is gut, des nemm ma. Is besser für mich. Also? Nee. Operator zur Auswahl eines neuen Raumes befugt. Arena. Neuer Raum wird betreten. Schwierigkeitsgrad: Hochrangiges Ziel. Hier sind zwei Türen. Feinderstellung. Drüben eine. Geh wieder rüber. Bei dem da. Ich hab die Kugel. Einen von uns hat's erwischt. Hey, gefällt dir das? Was? Wie, wo? Bei mir kommt. Hau ab hier, Vogel. Du, das kleine Arschloch hier. Mist, daneben. Du kleiner Penner, ey. Den erwisch ich net. Hat sich nicht geheilt. So, noch. So, jetzt geht's wieder. Ja. Irgendwie funktioniert das halt net so bissel. Und den Spacken auch noch. Kackt. OBS kackt ab. Ich weiß net warum. Irgendwie funktioniert das manchmal net so, wie es soll, das Klump. So. Have a break, have a Kit Kat. Was kann ich da noch kaufen? Nix mehr, doch, Magazin. Reparaturkits. Zusätzliche Waffenwahlkapazitäten. Ja. Erhöht sich dann um 1. Ach, Scheiß. So. Jetzt mal schon wieder abgekackt, das Ding. Wo ist denn jetzt? Ah. Ja. Was haben wir denn da Schönes? Lauter Scheiß, echt. Jetzt kannst du voll in die Tonne knicken. Kicken. I'm flying. Okay, den kenn ich gar net. Glubschi, der Stefan. Jo. Wo is denn Kaffee, an der Tankstelle oder wo? Gibt's ja net. Ja, ich bin schon wieder da. Dann komm. Ja. Da is nix, da is nix, da is es. So. Feinde werden erstellt. Feinde erscheinen in hervorgehobenen Türen. Ah. Boah, Alter. Nein! Agent am Boden. So traurig. Konsole online. Neuer Raum wird betreten. Schwierigkeitsgrad leicht. Boah. Feindlicher Kombattant wird erstellt. Ich nemm die linke Tür da. Schon wieder einer weggebombt, ey. Wo kommen die her? Fuck, ey. Ja, nicht lustig. So. Jetzt aber, ey. Scheiße. Ich brenn. Ja. Da geht lauter Scheiße hier da. Das gibt's ja net. So, jetzt machen wir das da. Oh. Ja, irgendwie funktioniert der Stream halt sowieso net so gscheit, weil ständig irgendwelche Löcher drin sind da. Neuer Ort wird betreten. Schwierigkeitsgrad mittel. Ja, ja. Stream mag den Abstieg net. Feindlicher Kombattant wird erstellt. Wo kommen die her? Sieh gar nix. Super, bei mir is gar keine. Ach, hinter mir schon wieder. Da is eine. Aber wie viel von den Granatenidioten kommen jetzt noch? Unglaublich. Kuckuck. Haltet euch bereit. Au. Konsole verfügbar. Schon wieder en Scheiß, ne? Das brauch ich gar net. Das brauch ich aa net. So. Will net so, wie ich will heut. Ja. Keine Ahnung. Da, ja. So. Raum ausgewählt. Schwierigkeitsgrad Mittel. Drei. Eine, zwei. Ich sitz mit da, ja. Feinderstellung eingeleitet. Oh, Scheißendreck, echt. Die kommen mal zu mir, die Bombenleger da, ey. Oh, echt, ey. Ja, genau. Wieder weg. Leck mich doch am Arsch jetzt. Agent außer Gefecht. Haben wir wieder alle drei am Arsch. Bin ja wie ein Magnet für die Dinger. Liegt mehr am Bauch als wie. Scheiß Platz gewesen. Konsole verfügbar. Nachschubstation online. Haut mer net so hin halt. Irgendwie. So. Oh, ich hab auch kein Bullets mehr. Keine Ahnung. Raum ausgewählt. Schwierigkeitsgrad: hochrangiges Ziel. Das is ja so ein mickriger. Nee. Feinderstellung eingeleitet. Was hab ich? Ja, zwei, alle drei hab ich noch gekriegt. Keine Munition, das war ma klar. Hab ich nimmer. Nee. Hat sich geheilt. Ja. Schwere Verwundung entdeckt. Mich doch am Arsch jetzt. Ja, ganz relaxed. Geht wieder da runter, ne? Also, ich lauf. Lauf, Forrest, lauf. So. So ein Pech. Ah, Scheiße. Kaufen wir da Talentplatz. Zusatzprotokoll. Ja. Was haben wir jetzt da? Ein Gewehr, ein MA. Das ist besser, das Ding. Wir brauchen unsere Munitionskiste. Wo ist denn die? Wo denn? Ach da, mein Gott, na. Das ist ja unglaublich. Ja. Ja? Oh, 2 Uhr. Schafft ma nimmer, schafft ma net. Is schon 2, ja. Ja. Jetzt weil ich gescheite Waffen krieg, gell? Nee, ich bin net dran. Raum ausgewählt. Schwierigkeitsgrad leicht. Leicht. Wo war denn jetzt? Ah, da hinten ist einer. Feinde werden erstellt. Feinde erscheinen in hervorgehobenen Türen. Da ist eine Tür. Ich geh da. Kuckuck. Ja? Zeig was. Boden. Kleines dummes Ding, du. So. Hallo? Den erwisch ich net da. Schieß ihm auf den großen Zeh, so. So hab ich's erwischt. Neuer Raum wird betreten. Schwierigkeitsgrad leicht. Ach ja. Eins, zwei. Feinde werden erstellt. Feinde erscheinen in hervorgehobenen Türen. Und nu? Widder Rikers. Scheiße, scheiße, scheiße. Konsole online. Meine Fresse. So. Aha. Okay. Arena, oder? Oder was? Ich muss dann eh weg. Naja, warum net? Neuer Ort wird betreten. Schwierigkeitsgrad: hochrangiges Ziel. Raum ausgewählt. Schwierigkeitsgrad: schwer. Ein Agent braucht Unterstützung. Schwere Verwundung entdeckt. Ja, genau. Agent kampfunfähig. Wart mal, ich komm. Ich hab mich umzingelt. Ja. Wart mal. Ich eile. Ich könnt's vielleicht packen bis zu dir. Ja. Hab ich geschafft. Medizinische Hilfe erforderlich. Der steht doch mit der Minigun da. So eine Scheiße. Ja, ich muss ja. Ach, so ein Kick. Ach. Von Anfang an kein scheiß Zeig net gekriegt, gar nix Gescheites, keine gescheiten Talente, das war einfach bleed. Einfach bleed. Hat trotzdem Spaß gemacht.